Das ist nicht Mallorca, das ist Hamburg. Jede Menge Beachclubs sorgen in der Hansestadt für Sommerspaß vom Feinsten. So wie dieser hier, Sky and Sand, der höchstgelegene Strand Hamburgs. Auf dem Dach der Hamburger Meile lässt sich nicht nur gut die Sonne genießen, auch der Blick über die Stadt ist beeindruckend. Das passende Gegenstück zum Nobelclub ist der Central Park an der Schanze. Etwas kleiner als sein Namensvetter in New York bietet der Hamburger Central Park ehrliches Strandfeeling mitten in der Stadt. Die Parkgebühren von 1 Euro sagen eigentlich alles. Nur für wenige Wochen im Jahr lädt die Summer City auf dem Gänsemarkt Sand- und Wasserliebhaber ein. Dort, wo im Winter der allseits bekannte Weihnachtsmarkt Glühweinduft verbreitet, riecht es bei sommerlichen Temperaturen nach Sonnencreme und Kaipi. Der Strand St. Pauli schließlich ist wohl der Beachclub mit der beeindruckendsten Kulisse. Vor dem Club und im Club selbst nicht minder. Unweit der Landungsbrücken heißt es, Schiffe gucken, coole Drinks zu moderaten Preisen genießen und nette Leute treffen. Der Andrang ist entsprechend, sprich frühes Erscheinen sichert an heißen Tagen auch die heißesten Plätze. Wer hier den Sommer genießen kann, mag auf Mallorca gern verzichten. Einzig mit dem Baden wird es hier besser nichts. Wer aber baden möchte, sollte sich zum Beispiel zum Stadtpark aufmachen. Erst ins Stadtparkbad, anschließend in Schumachers Biergarten. Denn, so sagen jedenfalls die Betreiber, hier gibt es den schönsten Sonnenuntergang Hamburgs zu erleben. Ganz gleich, wonach einem der Sinn steht, einer der zahlreichen Beachclubs hat für jeden garantiert das passende parat.